Ich bin der berühmte Eisenbahn! Mein Gott, nein, Schauzi! Das ist der berühmte Eisbahn, Schauzi! Ach, er! Er ist der Bursche, der in der Stadt für Aufregung sorgt! Ihr seid ja morgen, ihr wisst es! Ja, zu der bin ich dann wohl. Morgen schon, da werden wir ihn entlarven und dann mit Schiff und Schatten aus der Stadt gagen! Je höher er steigt, desto tiefer wird er fallen. Deus sanat medicus curat! Mit dieser Nadel, die ich Eisenbahn erfunden habe, kann ich seine Blindheit heilen! Der berühmte Eisenbahn möge nun einen Toten wieder lebendig machen! Was ist los, nun ihr? Fimmis caribinis! Per abusen caribis! Wir brauchen einen Bohrer! Einen großen! Rassosch! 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 Untertitelung des ZDF, 2020